Häufig finden wir beim Kunden Diskrepanzen gegenüber der Cloud, weil vielleicht das Wissen nicht da ist, was man damit wirklich machen kann, welche Benefits man auch in der Cloud findet. Und hier konnten wir dem Projekt zeigen, dass wir sowohl auf der Sicherheit als auch in der Compliance, als auch nachher in den Kosten erfolgreich das Projekt durchführen konnten. Wir wollen alle gute Lebensmittel genießen. Wir stellen hohe Ansprüche, wollen Qualität, die man schmeckt. Das leistet Frischli. Und der verantwortungsvolle Umgang mit unseren Ressourcen steht hier absolut im Fokus. Die Frischli Milchwerke GmbH steht für eine 120-jährige Geschichte mit der Milch. Milch und mehr ist unser Slogan, unter dem wir verschiedenste Milchprodukte anbieten. Die Frischli Milchwerke haben insgesamt 4 Standorte. Der größte Standort ist hier dieser in Rehburg. Wir haben pro Tag in der Spitze etwa 2 Millionen Kilogramm Milchanlieferung. Hier in den 4 Standorten sind in der Summe 775 Mitarbeiter. Die Entwicklung in der Molkereiwirtschaft ist von hoher Prognoseunsicherheit geprägt und von einer hohen Volatilität. Ganz wichtig dabei wird immer mehr eine Risikoabsicherungsstrategie, die im Hintergrund diese Unvorhersehbarkeiten, volatilen Schwankungen herausnimmt. Wir müssen unsere Produkte von der Erfassung beim Landwirt bis zur Auslieferung beim Kunden begleiten mit Daten. Diese Daten müssen integriert in allen Standorten verfügbar sein, nach gleichem Aufbau funktionieren und das alles erfordert eine ständig funktionsfähige EDV-Landschaft, ohne die solche Herausforderungen gar nicht zu lösen wären. Ein wichtiger Baustein, um diese Anforderungen an die EDV zu erfüllen, ist unsere langjährige Zusammenarbeit mit der Share Group. Die Nutzung neuer Technologien wie Edge Computing, künstliche Intelligenz, IoT bedarf einer hochskalierbaren, sicheren Infrastruktur. Wenn sich der Kunde oder Share selber damit beschäftigen müssten, ein Rechenzentrum zu zertifizieren, Stichwörter sind C5-Zertifizierung, BSI, BaFin, dann hätte ich die Möglichkeit nicht, diese Zeit in Wettbewerbsvorteile und Transformation zu investieren. Der interessante Aspekt, wo wir dem Kunden helfen konnten, war im Grunde alles aus einer Hand Betrachtung. Das heißt, wir konnten aus der Technik, aus der SAP-Basis, aus der Microsoft Azure Cloud bis rein auch in die Betriebswirtschaft dem Kunden helfen, diese Transformation durchzuführen. Das ist immer noch am Laufen, das ist noch ein langer Weg bis dahin, wo man dann wirklich auch sagen kann, man hat mal einen ersten großen Meilenstein erreicht. Aber für uns war das ein spannendes Projekt, weil wir dann zeitweise bis zu 10 Projekte parallel betreuen durften mit dem Kunden und so dem Kunden auch in die Azure Cloud und in diese Transformation seiner IT auch helfen konnten. Frischli hat erkannt, das Thema Rechenzentrum, Investitionen in Räume, in Klimaanlage, in Server ihnen nicht den notwendigen Innovationsschub gegeben hat. Und somit haben wir dann irgendwann entschieden, zusammen mit dem Kunden zuerst die SAP-Systeme in die Azure Cloud zu bringen und dann im zweiten Schritt auch die gesamte Rechenzentrumsinfrastruktur und stellen heute fest, dass wir Kostenersparnis haben, Flexibilität haben, plötzlich Projekte machen können in relativ kurzfristiger Zeit. Und das konnten wir vorher so in dem Rechenzentrum nicht.